hoffe, dieses Kind wird genauso wie ich. Ich wette mit dir, das wird dich dermaßen anpissen. Du bist wunderschön. Du bist ein guter Mensch. Ich werde nicht angepisst. Ich werde dich ehrlich gesagt sogar vermissen. Ich schwöre dir, das ist die Wahrheit. Du hast mich Schatz genannt. Ich wäre nützlich hier im Haus. Das wärst du. Ich bin ein guter Babysitter. Du kannst nicht hierher zurückkommen, nachdem du das Kind geboren hast. Sandra, du kannst mich unter keinen Umständen hier jemals wieder besuchen. Du weißt, dass bitte wieder anmachen. Ist immer noch dasselbe. Hörst du mir überhaupt zu? Ich bekomme jetzt keine Herzattacke, okay? Sandra, du kannst unter keinen Umständen jemals wieder hierher kommen, nachdem das Kind das einmal mir gehört. Komm jetzt nicht ins Schwitzen wegen nichts, Mario, okay? Das ist nicht nichts. Das ist das Glück eines Kindes, von dem wir hier sprechen. Das ist dein Glück, von dem wir hier sprechen. Ich habe einen Anwalt beauftragt, den Papierkram zu erledigen. Du hast doch gesagt, wir bräuchten sowas nicht. Ja, aber du hast auch gesagt, dass du so glücklich wärst, dass ich das Kind nehmen würde. Und so dankbar, dass ich hier wäre, um zu helfen. Und nach der Geburt würdest du verschwinden und nie wiederkommen. Ich unterschreibe keinen Vertrag. Dann pack deine Scheiße und verschwinde auf der Stelle! Was für ein Vertrag? Ach, einen Vertrag, aufgesetzt von einem Anwalt, das alles legal verläuft und der von dir und mir unterschrieben ist. Scheiß auf das ganze Anwaltsgelaber, was steht in dem Vertrag? Dass du einen Kaiserschnitt haben wirst und wenn du aufwachst, das Kind weg sein wird. Und dass du niemals, wirklich niemals versuchen wirst, es zu sehen für den Rest deines Lebens. Die wird niemals sehen, nicht einmal ein? Nein. Ich kann doch nicht alles versprechen, was, wenn ich mir Zufall mal euch im Supermarkt begegne, soll ich dann einfach so tun, als ob der kleine Recker nicht existiert? Es wird nicht passieren. Ja, woher willst du das wissen? Du weißt nicht, was in 5 Jahren passiert. Ich weiß, dass es nicht passieren wird. Woher willst du das wissen? Weil ich weg sein werde, wenn du aufwachst. Weg wohin? An einem anderen Platz, in einer anderen Stadt, vielleicht sogar in einem anderen Land. Sag, erzähl mir nicht so einen Bullshit! Du wirst mich in ein anderes Land ziehen! Ich werde nicht hier sein. Fick dich! Ich hole mir meine eigenen Kippen.